Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 mit dem guten Manu. Hi. Oh, ich muss noch strecken. Dehnen, strecken und recken. Oh, jetzt geht's. Gib mir schon. Ja. Ich fahre la Porsche, du la Ford. Na, la Aston Martin. Aston Martin? Aston Martin? Wo ist Martin? Ich weiß schon, von vorn schaut er aus wie ein Ford Mustang, ist aber keiner. Ist ein Aston Martin V8 JB. JB. Easy. Ein James Bond, ein 007. Ein JB-Auto, oder was? Ein 007, deswegen haben wir ein B700, weil 700 007. Oh my gosh, Illuminati confirmed. Gerade in der Zwischenzeit hab ich Manuel übrigens gefragt, ob er die neueste Forza News schon mitgekriegt hat. Hat er nicht. Nein, hab ich nicht. Du warst Ich hab nichts mitgekriegt. Es gibt einen neuen Unterpunkt im Menü. Ist jetzt etwas Kleines, aber mich freut's schon. Es gibt einen neuen Unterpunkt im Menü, wenn du tunst, kannst du, ja, genau. Oh Gott! Kannst du jetzt jederzeit, ja, wie sag ich denn, aufs Gas gehen quasi. Du kannst dir zu jedem Schritt, wo du was tunst, dein Motorsound nochmal anhören. Aha. Drifting! Wow, war das geil. Ja, am Baum gefallen. Ja, das hab ich gesehen. Das war knapp. Leck mich am Arsch, komm ich da noch? Ja, ja, freilich. Und ja, du kannst halt deine Motorengeräusche dann anhören, indem du einen Button drückst, wie du halt normalerweise Gas gibst. Ich fand's ja schön, wenn du deine Autos kategorisieren kannst. Das weiß ich nicht, ob sowas geht, aber. Weißt schon, wenn ich jetzt sag, ich mach jetzt nur Dirt-Autos. Ja. Oder nur Winterautos. Ja. Dass du in Kategorien einstecken kannst. Genau, da mach ich, ich sag einmal, für jeden so 10 Kategorien, die kann er so benennen, wie er mag. Und da kommt oft nur das eine, wo's zusammenpasst. Dann brauch ich. Boah, Scheiße, war das heftig. Oh, frag mich. Oh, frag mich. Oh. Ja. Er hat den Manni gemacht. Nein, ich hab nicht den Manni gemacht. Nicht? Ich bin angeschossen worden und dann hat's mich rückwärts da viere geschossen. Cool. Ja, das war jetzt nicht cool. Das hat mir jetzt das ganze Rennen verhaut. Das war's jetzt. Ja. Ich krieg noch ein paar, aber Erster werd ich nimmer. Glaub ich. Aber wobei. Scheiße. Ich hab's vielleicht ein kleines bissel zu übertrieben mit dem Übersteuern. Ja, vielleicht ein kleines bissel. Aber ist nicht so schlimm. Na komm. Das kann man noch irgendwie ein bissel kontrollieren. Hätt ich mal. Fuck, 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 fuck. Okay, das Rennen wirf ich weg. Ja, nicht nur, aber hauptsächlich. Ich komm nimmer nach. Das gibt's nicht. Das ist so schlimm, ich bin auch nur Sechster. Ja, einmal fahren hab ich keine Chance mehr, dass ich nachkomm. Neunter. Ah, gut. Neunter? 11. Bei mir bin ich Neunter, aber das passt schon. Ist egal. Egal. Verloren ist verloren. Ja, leider. Noch Runden. Ja, mei. Fahren wir noch eine Runde? Ja. Na. Wir fahren sogar noch zwei. Cool. Nicer, nicer. Leit, Sonntag ist. Na, Sonntag ist a Ruhe. Wow, echt. Na, Nachbar wird schon wieder. Da wird seit 2 Jahren Haus gebaut. Jeden vergottverdammten Tag. Außer Vatertag. Ich glaub, selbst da haben sie gearbeitet. Die werden nicht fertig. Das ist der absolute Oberabschuss. Ja. Das Haus ist zwar fertig, aber jetzt kommt die ganzen, ja, ganze Rest. La Bomba! Hey, ich fahr dann gleich die gleiche Strecke wie du. Cool. Wir haben die gleiche Ideallinie. Ist da die Alternative? Ist da alternative Route berechnet? Ja, die gleiche Ideallinie wie du. Das Navi hat mir gesagt, das ist schneller. Ja, ja. Bitte links abbiegen, gell? Ja, ja. Ja, ja. Zurzeit brauchst du aufs Navi eh net gehen, weil alle 5 Meter ist eine Baustelle bei uns herunter in Niederbayern. Boah, hör auf. Da wird ja ganz zwarer. Eine Katastrophe aktuell. Oh mei, wenn's oben ausgeht, da hol ich auf. Das glaubst du gar nicht. Das weiß ich noch nicht. Schaut aber nicht so aus. Ich schau, ich bin dran, die ersten zwei. Nicht nur dran, ich pick. Der Paulius! Der Paulius BTC! Pauli. Oh Gott! Ich kann einfach die Kurven nicht so schnell fahren wie Kai. Denkst du? Das ist meistens das Problem. Ja, ich hab ein zu instabiles Heck und zu viel Untersteuern für sowas. Achtung, da kommt eine scharfe Linkskurve. Hab ich. Bitte, gerne. Danke. Haben wir, haben wir. Hey, bist du wieder vorn? Ja, freilich. Aber geisterst du schon wieder umeinander? Aber macht doch überhaupt keinen Spaß. Jo. Hat schon Spaß gemacht. Und jetzt kann ich wieder mittel hinfahren. Ich brauch zumindest nimmer voll riskieren. Aber das ist mit deinem Auto leichter gesagt wie da. Leider leichter da wie gesagt. Das ist schon ein wenig gefickt eingeschädelt. Gefickt eingeschädelt. Nice. Meine Rede. Ja, eh, sag ich auch, weil. Das, was er sagt. Ja, von wann hättest du's denn? Na, echt. Vorher war ich noch nicht so verhunzt. Entschuldigung. Was? Ich nehme die volle Schuld auf mich. Dafür gibt es keine Entschuldigung. So, wie heißt der? Porta Benucci. Oh, leck! Oh, Leben! Ja, geil, hat hingehaut. Porto ma bene. Was du da hast. Vierter bin ich geworden. Was ich da hab? Dritter bist du geworden, du hast ein Podest. Heute buggt die Anzeige wieder. So wurscht. Ja. Gewungen ist gewungen. Ja, das letzte auch noch und dann ist Ruhe. Zumindest für den Freitag. Für den Freitag schon, ja. Für den Freitag ist dann Ruhe. Wir müssen uns aber jetzt noch voll anstrengen, du. Ja, ich weiß schon. Okay. Kann man so beideln, dass man fast das Headset haut. Ah, das hab ich auch geschafft. Die haben es jetzt kurz richten müssen. Ja, nein, ich nicht. Meins ist wieder dahin geflutscht, wo's hingehört. Das ist ein Flutschi-Headset. Dahin geflutscht. Das ist ein Flutschi-Headset. Das ist ein Flutschfinger. Ein Flutschfinger. So hab ich auch schon lange nicht mehr gehabt. Mag ich aber auch nicht mehr. Papa, zieh's Zeug mit, ey. Kannst du bitte aufhören, von eigene Privatsphären-Sachen zum Reden? Das ist eine Ruhe. Ich mag da nix wissen davon! Aber du wolltest doch schon einmal meinen Flutschifinger sehen. Oh ja, weil's wieder noch klemmt, dude. Warum? Flutschfinger ist ja offiziell anerkannte Marken. Schau, ja, oder? Schon so. Ja, freilich. Voll lang easy. Bei Namen sagen wir jetzt nicht. Ja, ob der Name geschützlich geschlecht ist, weiß ich nicht. Tschüss! Ja, noch verpasst. Wo, wen hast du verpasst? Ein Checkpoint. Das macht nix. Hey, war das nicht die Strecke, wo die ganzen Autos umeinander geflogen sind? Jo, jo. Ja, ja, cool. Das Gleiche hätt ich auch fast gemacht. Ach so. Wie schaut's denn aus? Kannst du da vorne ein wenig bleiben? Ja. Weil ich kann vielleicht noch ein, zwei Stück kriegen. Ich probier's. Okay. Oh, schön aus der Kurve gekommen. Boah, war das toll. Oh, war das toll. Oi, als Erster! Alla, ma bene! Oi, Costa Chica. Costa Chica? Nimmer voll riskieren, einfach nur fahren. Oh, driften! Oh. Nimmer voll riskieren, einfach nur fahren. Genau. Nimmer voll riskieren, einfach nur fahren. Meine Rede. Nimmer voll riskieren, einfach nur fahren. Oi, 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 mei Been. Du Zack, geh weg da! Ja, sei PC-Auto, da kann ich davor gschoben. Nimmer voll riskieren, einfach nur fahren. Nimmer voll riskieren, einfach nur fahren. Nimmer voll riskieren, da is kein Schwanz, einfach nur fahren. Hast du denn so en scheene Vorsprung? Was hast du? Boah, das war geil. KI bremst voll an, ich schieber dazwischen durch. So ganz ohne Druck zum Fahren is voll schön. Ja, ja. Wie han die jetzt so schnell an mich drangekommen? What the fuck? Ja, ja, ja. What the fuck? How's that going? Ich bin jetzt wirklich net langsam gefahren. What the fuck? Is es e Schleuderband-KI oder was is es? Ich fühl mich schon auf dem Schleuderband. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Okay, nein, also. Hey, bei mir wird's nimmer voll. Kannst du, was du magst, bin fertig. Ja, passt. Cheers an alle Abonnenten, Zuschauer. Liker, Hyper. Liker, Hyper. Liker, Hyper. Stößchen. Ja, recht voll geht nimmer bei mir. Bei mir bist du Achter. Kann das sein? Ja. Ausnahmsweis bin ich Achter. Ich weiß aber net. Hat mein Handy angesteckt. Ich wollt's eigentlich lohnen. Ja. Tu das, mein Sohn. Leute! Ja. Wir sind dabei. Leute von heute! Wir sind dabei fertig für Forza. Vergesst Like und Hypen net. Schaut auf die anderen Projekte vorbei auf dem Kanal. Wir freuen uns über jeden, der wo kommt, und jeden, der wo da ist. Ansonsten folgt uns auf Instagram und Twitch. Und ja, bis zum nächsten Mal. Arrivederci, ciao und reingehauen. Tschüssikowski! Da fährt ein Traktor. Nein, das war Quatsch. Ich krieg noch die epische Hupe. Wow, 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 wow!